Herzlich willkommen zu unserem neuen Video auf unserem Schneckenkanal. Wir testen heute komische Früchte, oder wie es auf Deutsch heißt, Obst. Obst! Wir haben Sachen, die wir kennen, und Sachen, die wir nicht kennen, ja. Ganz viel Verschiedenes. Haben wir sicher auch schon gesehen, ja. Die tun wir heute probieren und herausfinden, wie die schmecken, jawohl. Oder wie sie sind, oder was es überhaupt ist. Ja, wir haben keine Ahnung. Es sind meistens exotische Früchte. Also es sind ein paar aus Kolumbien, ein paar sind keine Ahnung von irgendwo und genau. Tun wir es mal testen. Yeah. Let's go. Mit welcher wollen wir anfangen? Fangen wir mit dem Größten an. Mit dem Mit Grössten. der da. Das ist ein Sweetie Rot. Mit grünen Schalen. Sweetie Pie. Also Sweet sollte ja süß sein. Ja. Mal schauen. Ja, aber hast du nicht. Schmeckt dir. Ja, das ist süß. Ich mache einen. Es ist nicht süß. Ich kann nicht süß, es ist kein Es ist ganz irgendwie süß. Es ist schon süß. Ah, es ist schon auf meine Hand gegangen. Das geht nicht heraus. Hier ist meine Hand. Keine Schnitz. Ah. Schau, was es da gemacht hat. Das hat sich von der Haut. Ju, das sieht immer pervers aus. Ich will auch eines haben. Jetzt ist das meine Hälfte und hier hat es auch noch was dran. Oder ich nehme einfach ein Stück. Yes. Es ist gar nicht nass. Ich dachte, es ist nass. Und es ist bitter. Und nicht so bitter wie Grapefruit. Ich finde, es ist Grapefruit. Ich finde, Grapefruit ist ein bisschen bitterer. Ich habe ich gar nicht gern. Gar nicht. Ja, aber es wird eben ausgedrückt und dann wird es getrunken. Ich glaube, vielleicht wird es dann noch mal ein bisschen. Gar nicht bitter. Wie wollte ich jetzt das da? Das fühlt sich richtig. Man muss so das ablösen von dieser Zwischenhaut. I don't know what it is. Wahrscheinlich kannst du die Zwischenhaut essen. Es ist weird. Ja. Aber nur so leicht bitter, finde ich. Ey, was habe ich gegessen? Aber nicht so süß, also so, ja. Komisch. Also ich habe es jetzt gern. Ich würde es einfach so fressen. Ja, das schon. Das innen wie Grapefruit, wie normale. Ja. Yes, next one. Ja, aber der grösste entlang haben wir gesagt, oder? Dann machen wir jetzt Papaya. Papaya! Noch nie gegessen. Schon tausendmal Genussreif. Gibt es einen Trick, den wir muss schneiden? gehört. Ich würde es einfach aufschneiden. In der Hälfte. Ich mach's mal so. Durch. Ta. Ta, ta, ta. Ja, also, Ich kann die noch falsch. Nein, ich kann noch nicht. Wow! Da ist das rausgefallen. Das sind die Kerne, die essen wir mal nicht. Kann man die nicht essen? Ich sage jetzt mal nein. Ja, woher Aber es muss sind man. so mega viele Kerne da drin, so what the fuck. Machen wir einen Schluss. Es riecht wie Melone. Ich muss sagen, Genussexpertin. Das schmeckt irgendwie erdig ein bisschen. Erdig? Ich weiss nicht, das ist so nach Kanik. Probieren wir nochmal. Ja, essen Sie nicht die Kerne. Ja, die würde ich auch nicht essen. Das können die einem so rausschaben. Du kannst das. Man kann das wegziehen, ja. Irgendwie auch ein bisschen fad, aber wässrig. Wie eine unreife Melone. Vom Geschmack her. Es ist so komisch, so, hä? Irgendwie auch gut. Aber irgendwie auch. Keine Ahnung. Also Also ich so würde weich von der Konsistenz her. ich würde es jetzt in dieser Tag essen. Nein. Gar nicht. So, dann kommt das. Kleine Gedöns. Das ist auch von Kolumbien, das ist Heaven Fruit. What the fuck? Yes. Der Filter macht Und den ganzen anscheinend ist Tag. Filter, ne? süßlich. Und was muss man jetzt da von dem essen? Oh mein Gott. Was muss man... Muss ich Dinger essen? Mhm. What the fuck? Das ist mega geil. Das schmeckt wie Süßigkeiten. Boah, das ist so mega süßlich und so saftig. Oh mein Gott. Es schmeckt eigentlich wie Maracuja ein bisschen, habe ich das Gefühl. Einfach ein bisschen wie ein Und da ist so Kaugummi-Geschmack. kleine Nöppel. Und das ist voll geil. Nee, natürlich. Und wie heisst das? Muss ich nachher nachschauen. Aber ich schreibe es in die Infospalte rein, wie es heisst. Oder tu es einblenden, eins von beiden. Und das ist geil. Das ist richtig geiler Scheiß. Das, wow. Vor allem, es schmeckt bei jedem Ding, das drauf ist, ist anders. Und Glitzere. Ich weiss wahrscheinlich Glitzer gegessen. Nice. Was haben wir da Lustiges? Ja, das müssen wir auch in die Kommentare reinschreiben, was Das heisst auch Heaven's Fruits. Das ist einfach die Marke Heaven Food. Musst du die auch so einklicken? Nein, ich glaube nicht. Schneiden Sie es. Was ist es? Boah, schmeckt wie Blutorange. Nein, wie ein Kiwi. Das ist ein Kiwi! Ich muss einen Löffel holen. Das ist eindeutig ein Kiwi. Holen Sie mir auch einen Ja, Löffel? natürlich. Oh mein Gott! Es ist einfach weggespickt. Aber zum Glück in der Obstschale. Und ich wollte es jetzt probieren. Ich wollte eigentlich nicht auf den Löffel warten. Es schmeckt wie Kiwi. Nein, es schmeckt nicht wie Kiwi. Es schmeckt nicht gut. Es schmeckt nicht gut. Nein, ich finde es nicht gut. I'm back again. Es schmeckt wie Kiwi. Es schmeckt eins zu eins wie ein frischer Ja, aber Kiwi-Ausschnitt. Oh nein. Nein, irgendwie, ich weiss nicht, was es ist, aber irgendwie bestört mich voll. Aber es schmeckt nach Kiwi, aber nach... Das sind Blutstückchen. Es schmeckt schon ein bisschen nach Kiwi, aber es hat so einen Nachgeschmack, den ich voll nicht gerne habe. Mittag! Nein. Das ist nichts für mich. Ich habe es jetzt noch gerne, ich finde es noch geil. Nein, da probiere ich lieber das. Das ist eine Passionsfrucht. Muss man die klicken? Die kann man vielleicht klicken. Nein, die musst du aber schneiden. Man muss sie schneiden. Muss ich Ich habe Angst, dass man die anschneiden. Das ist das Beste. Ich liebe die so frisch. Mir jetzt einfach das da. Aber man sagt, man muss Zucker drüber streuen, dann ist sie besser. Nein, das ist auch so gut genug. Ich habe gerade das viel davon. Ja. Aber das sind auch wieder so kleine Dinge wie beim anderen. So gleichmäßig. Voll schleichmäßig. Jawohl. Da hat es auch so kleine Häutchen drin, jawohl. Ja, also das habe ich überhaupt nicht gut gefunden. Das, nein, nein. Und das ist wieder fein, das ist so süßlich. Ich habe süßliche Sachen gern. Ich liebe Passionsfrucht, es gibt nichts Geileres. Das ist mega geil. In den Ferien habe ich die dauerhaft gegessen. Und in Punta Cana werden die eben mit Zucker drüber gegessen. Aber ich finde immer noch, dass das da am besten war. Nein, ich finde die am besten. Und am schlechtesten habe ich die da gefunden. Ich weiß nicht. War nicht so meins. Und das ist relativ neutral. Jetzt vom Geschmack so, ja, kann man essen, muss man nicht unbedingt essen, aber ja. Amazing. Ich bin echt ein Talent für sich. Ich finde sie noch irgendwie erdig. Ich weiß nicht. Fertig. Erdige Sachen. Das ist noch ihr Teil. Nein, nein. Das will ich nicht mehr. Abgelehnt haben wir es. Ja, wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Dass ihr vielleicht auch mal etwas von diesen Sachen probiert und einfach dann alles einblenden oder unten reinschreiben, was was war. So gut wie wir können, weil wir wissen dann halt auch nicht, was es. Also ich habe keine Ahnung, was es war. Man kann nochmal nachschauen im Laden, wo es gekauft und so, Sie hat was sie ist es gekauft, gewesen. genau, ja. Ja, und ich hoffe, euch hat es wieder gefallen. Wir freuen euch über ein paar Likes. Ihr könnt das auch gerne abonnieren oder teilen. Ja, Nicht vergessen, all Sonntag kommt das Video von uns. Genau. Also Ein bis neues. zum nächsten Mal. Wo wir wieder Tschüss. Seich testen. Tschüss.